Hallo! CouchDB, eine Datenbank mit Futon erstellen und löschen. Das CouchDB Web Interface erreicht man mittels Browsereingabe localhost .5984//utils. Gezeigt wird eine Datenbankübersicht nach der Eingabe. Die beiden Datenbanken sind schon vorhanden. Im Terminal kann man sich auch alle Datenbanken anzeigen lassen mittels Kommando curl-X get http//localhost//5984//all//dbs. Ein Klick auf Create Database und die Eingabe des Datenbanknamens abschließend ein Klick auf Create und schon steht eine neue Datenbank zur Verfügung, zum Beispiel Test. Am Anfang muss immer ein Buchstabe stehen und da ist die Datenbank. Nun ein Klick auf Delete Database und die Löschung der Datenbank wird eingeleitet. Tschau und viel Glück!